Ich hab geheult und ich hab geheult und der Abend war gelaufen. Nein, du hast keine Insta-Story davon gemacht. Oh mein Gott, den machen wir jetzt. IAL mache ich auch die Bewegung dazu, die habe ich perfektioniert. Oh mein Gott, ich hasse Stigi so sehr. Ich wünschte, ich hätte nie angefangen, was mit Stigi zu machen. Da wäre ich jetzt hier kein Teil davon. One thing about me, ich fahr Auto seit vier Jahren. Eines Tages wollte ich in den Club fahren. Ich stand an einer roten Ampel und ich war ganz allein. Hinter mir war ein Puss. Der ganze Simulation. Simulation. Ich hab Pause gemacht. Hast du dich darüber geärgert? Boah, Digga. Oh mein Gott, ich hab mich so geärgert. Ich hab mich so geärgert. Bruder, er ist stolz über die scheiß Performance. Digga, wenn Stigi so Musiker wäre, er würde kurz seinen besten Track, Bruder, er würde bei Chiago, Friesenjung, er würde mittendrin kurz anhalten, erst mal mit den Leuten reden, Digga. Er würde erst mal das Ding noch mal 20 Minuten länger strecken, Alter. Stigi will es hinbekommen, eine Stunde 30 Konzert mit einem Song zu machen, for real. Ja, finde ich auch. Also jetzt, wo man das immer so singt, es macht auch mehr Bock, fiel mir rein. Und ich meine auch, wie gesagt, ich glaube, das ist so ein Bayern-Thing. Hä, Digga, da habe ich noch nie drüber nachgedacht, fiel mir rein, fiel mir rein. Digga, ich habe es gar nicht wahrgenommen, dass es falsch ist, what the fuck. Achtung. Weiter geht's. Eheh, Digga, Achtung. liege mir rein. Er rufte mich an, Hup, ho, ich schlieg aus und dann was passiert ist. Und er kommt raus, und alle gucken raus, alle gucken uns an. Wir gucken uns an. Er sagt, es ist nicht passiert. Ich so, doch es ist was passiert. Er so nein, ich so doch, er so nein, ich so doch Dann kam die Polizei, niemand hat sie gerufen, aber sie war da, sie war da Und anstatt zu helfen, sagt Polizisten zu mir, warum schreien sie ihn an? Ich so er hat mich angeschrieben, ich bin 19 und er ist 60 Und er hat mich angeschrieben, ich hab nur zurückgeschrieben Er, sie so sie sind die Frau, sie müssten es besser wissen Und dann diese Pause ist gut Dann ist nichts passiert und ich musste einen Alkoholtest machen Ich musste einen Alkoholtest machen Obwohl ich nichts gemacht hab, dann hab ich ganz viel geheult Ich hab geheult und ich hab geheult und der Abend war gelaufen Nein, du hast keine Insta-Story davon gemacht Oh mein Gott, warum jetzt, du dummer Hurensohn, Alter Ich hab geheult und ich hab geheult und der Abend war gelaufen Gehe dich in die Geschichte ein, das ist krass Ist das unangenehm, Digga, ist das unangenehm